Ein kleiner Zeitgewinn. Das ist alles. Sie kommen wieder. Wir werden bereit sein. Das erlebt man selbst als Reichskanzler nicht alle Tage. Ein Notruf der alliierten Streitkräfte. Und wenn schon, ist doch nur eine weitere gute Gelegenheit zu kämpfen. Mehr als das, Roland. Ja, ich weiß. Wenn wir Lynch als Freund in der Not helfen, begleichen wir unsere alten Schulden. Nicht Lynch hat sich gemeldet. Er ist unterwegs und mit den Russen beschäftigt. Ich soll also nicht für meinen Saufkumpanen, sondern für einen Yankee-Taugenichts kämpfen? Wenn du gute Arbeit leistest, werden sich diese Yankee-Taugenichtse mit uns verbünden. Und das kann nicht schaden, wenn dein Nachbar Stalin heißt. Verstehe, das geht in Ordnung. Um Stalin zu ärgern, würde ich jedem Amerikaner aus der Patsche helfen. Dieses Mal wird er rot sehen. Aber wir müssen unbedingt die Russen in den Stellungen bei den Gleisen vor Eintreffen des Versorgungszuges ausschalten. Wenn sie den Zug zerstören, werden weder die Amerikaner noch wir in dieser Gegend Fuß fassen. Ist der amerikanische Stützpunkt kampfbereit? Sie haben schwere Verluste in ihren Reihen und brauchen jede erdenkliche Hilfe. Einige mittlere oder schwere Panzer sollten ausreichen. Dann sehen sie endlich mal richtige Waffen. Dieser Kampf ist anders, Roland. Es geht nicht nur darum, Stalin zu ärgern, sondern es geht darum, Roosevelts Gunst zu erlangen. Wenn das Töten von Kommunisten und Retten von Yankees die Grundlage für die Allianz ist, dann halte schon mal deinen Stift bereit. Pass auf, Mann. Wir dun jetzt die sowjetische Basis zerstören und die alliierte Basis verteidigen. Okay, Mann. Wir brauchen mehr Truppen, um die Russen aufzuhalten. Mehr Truppen? Ich hätte nie gedacht, dass sie in dieser Region so stark sind. Ich werde Price treffen und für Verstärkung sorgen. Halte die Stellung und kümmere dich darum, dass diese Amis nicht das Zeitliche segnen, bis wir hier sind. Price ist also von seinem Einsatz zurückgekehrt? Sollte er. Womit war er eigentlich beschäftigt? Wells hat uns Informationen über eine angebliche neue Superwaffe der Kommunisten anvertraut. Price ist hinter die feindlichen Linien vorgedrungen, um der Sache auf den Grund zu gehen. Aber damit musst du dich jetzt nicht auseinandersetzen. Sorge dafür, dass der Versorgungszug hier heil ankommt. Hart, Ende. Der Versorgungszug. Der muss doch heil ankommen. Sehr gut. Aber jetzt bitte mal bauen. Der Zug, wo kommt der her? Da drunten sind die Alliierten. Da drüben die Russen. Sekundäres Missionsziel erhalten. Verstärkung schicken. Aha. Erwarte Ihren Befehl. Gebäudebau abgeschlossen. Bei der Panzerfabrik. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Wenn ich unbedingt gebraucht werde. Mag ich behaupten, es ist ein bissel Eile geboten. 23 Minuten. Ist nicht die Welt, gell? Wie lautet das Angriffsziel? Gebäudebau abgeschlossen. So, baut hurtig. Muss etwas konstruiert werden? Bei der Offiziersschule. Wie kann ich helfen? Er baut einen Flammenbunker und absichern. Angetreten! Befehl erhalten! Gebäudebau abgeschlossen. Pionier zur Stelle. Bei der Kraftwerk, weil ich wieder dort brauche. Sehr gut. Bei meiner Brauerei. Gebäudebau abgeschlossen. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Pionier zur Stelle. So, dann brauchen wir jetzt eine Radarstation. Gebäudebau abgeschlossen. Sehr gut. In welche Richtung? Entfernung? Bei der Wurfrahmen, einsatzbereit. Gebäudebau abgeschlossen. Erwarte Ihren Befehl. Da muss er wieder raus. Der baut schneller. 2500. Gebäudebau abgeschlossen. Mache mer gleich. Bin ich aber ziemlich blank schon. Verstärkungsschütten. Sechs mittlere Panzer. Wir warten auf Ihre Befehle. Ihr Befehl? Ich höre. Setzen uns leise in Bewegung. Da staut sich alles. Pionier zur Stelle. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Geht das? Geht schon. Erwarte Ihren Befehl. Was ist mit Aufklärung? Los jetzt, Roland. Der Zug kann jede Minute eintreffen. Babe, keine Panik. Ja, Herr Kommandant. Die passen hinten auf, gell? Nicht, dass die von hinten kommen. Hellmann zur Stelle. Und wir schlagen uns. Mit Tapferkeit und Kampfgeist. Sie lauern so, gell? Aha. Wir brauchen Unterstützung. Die Unterstützung, die muss ein bissel warten. Stufe 2 dauert noch. Gebäudebau abgeschlossen. Welchen Umweg rennt der schon? Profi halt. In welche Richtung? Entfernung? Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht ihren Lebensmittel. Ja, Mikalov. Geh du da spazieren oder was? Sie ruinieren meine Uniform. Forschung abgeschlossen. Ich brauche ein Angriffsziel. Feld wurde befördert. Befehl wird ausgeführt. Sechs Panzer. Kleiner Spaß. Heftig. Schick mal wieder. Wie kann ich helfen? Und die hätten da drunten eine Mine, schön. Wir fahren los. Baufahrzeug, fahren wir doch. Die kassieren wir ab. Zu Ihren Diensten. Wie lautet Ihr Befehl? Ich werde tun, was ich kann. Ja, pass auf, da im Bahnhof. Mit Tapferkeit und Kampfgeist. Pionier zur Stelle. Sehr gut. Bewegung, Bewegung! Wie kann ich helfen? Wir werden angegriffen! Ja, bitte, wir brauchen eine kleine V-Rakete. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Fallschirmspringer verfügbar. Falls jemand auf deutscher Seite diesen Funkspruch empfangen kann: In der Nähe unseres Stützpunktes befindet sich ein Luftfeld. Wir würden es benutzen, allerdings muss es repariert werden. Und wir haben keine Mechaniker. Wir könnten eure Hilfe gut gebrauchen. Wir sollten ihnen helfen, Roland. Ich könnte einen Mechaniker entbehren. Ein Luftfeld, wo? Aber ein Dauerzustand darf das nicht werden. Sekundäres Missionsziel erhalten. Ja, und? Mama. Wir fahren los. Wo ist der Ober? Wir werden angegriffen. Fallschirmspringer verfügbar. Passt da hinten? Passt, oder? Wir sind am amerikanischen Flugfeld angekommen, Herr Kommandant. Alter, sechs Panzer. Sieht nicht gut aus, aber wir kümmern uns drum. Geliefert wie bestellt. Fallschirmspringer verfügbar. Da gleich mal ausbauen. Die Heimatfront. Wo sind diese? Upgrade abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. Dann brauchen wir ein Forschungslabor. Los jetzt, Roland. Der Zug kann jede Minute eintreffen. Die Arbeit ist getan, Herr Kommandant. Auf dem Flugfeld ist alles klar. Wir sind wieder auf den Beinen. Danke für eure Hilfe. Wenn ich an diese Kommunisten denke, fallen mir viele Möglichkeiten ein, wie ihr euch revanchieren könnt. Wie wäre es jetzt sofort? Wir könnten einen Bombenangriff für euch fliegen. Gebt uns die Zielkoordinaten, wenn ihr soweit seid. Sekundäres Missionsziel erfüllt. Hellmann zur Stelle. Ein Bombenangriff. Mit Tapferkeit und Kampfgeist. Abgeschlossen. Die Russen, wie schaut's aus? Seid ihr daheim? Sind schon auf dem Weg. Hat der Roboter Haus steht. Wird gemacht. Gebäudebau abgeschlossen. Rückzug oder Untergang! Abschaum! Ihre Gebäude werden angegriffen. Gebäudebau abgeschlossen. Oh, Scheiße. Eine neue Anweisung? Wir schließen uns den Amerikanern an, Herr Kommandant. Eine V-Rakete. Wir schließen uns den Amerikanern an, Herr Kommandant. Danke, Herr Kommandant. Ihre Verstärkung ist eingetroffen. Geht sorgsam mit den Dingern um. Sie sind unser ganzer Stolz. Sie werden uns treue Dienste erweisen. Nochmals danke. Bei der V-Rakete unten haben sie oder so. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Ich brauche ein Angriffsziel. Der Himmel weint für unseren Feind. Ich will direkt in deine Augen sehen. Ein Schockfroster, was ist das? Ausgefrostet. Also, komm jetzt wieder runter. Ich bin nicht besonders erfreut, dass ich da bin. Feindlicher Beschuss. Wir sind getroffen! Wer getroffen? Alter, da kommen die Amis auch noch. Na los, zeig, was du drauf hast! Rückzug oder Untergang, Abschaum! Eine dicke Bombe in der noch, gell? Seismische Bombe, wo sind denn? Mein Leben für die Ehre! Vorwärts, Jungs! Der kriegen wir zwei Tor. Wie lautet Ihr Befehl? Wobei, wenn ich das letzte Mal, da war's eh nicht viel. Das hat Ihnen hoffentlich gezeigt, wer hier das Sagen hat. Der Versorgungszug ist jetzt sicher. Aber die Gleise scheinen immer noch gefährdet zu sein. Dann müssen wir sie sichern. Einige Bunker an strategisch wichtigen Stellen sollten reichen. Der Zug ist angekommen, Herr Kommandant. Er hat Waffen und Geld geladen. Ich werde tun, was ich kann. Der Zug, wo? Wird gemacht. Errichtet einen weiteren Bunker, Jungs! Oh Gott, mit dem Bunker bauen. Kampfgeist. Bonusziel erhalten. Erwarte Ihren Befehl. Alter, mir scheint, als hätt ich keinen Strom mehr. Bin doch gar nicht aufgefallen. Pionier zur Stelle. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Der Strom ist weg. Haben wir gleich. Die passen nur auf, gell? Da unten läuft's auch. V-Rakete verfügbar. Passt schon. Die Panzerung hält das nicht mehr lange durch. Motor halten. Alter, vor dir noch produziert. Gebäudebau abgeschlossen. Energieversorgung hergestellt. Der Saft ist zurück, aber gleich noch eins. Und da mit den Bunker bauen? Oh Gott. Die ganze Reihe doch. Upgrade abgeschlossen. Ja, wenn er meint. Dann bauen wir halt. Eiserne Faust, allzeit bereit. Wir haben durchaus eine kleine Chance, jemanden zu treffen. Gebäudebau abgeschlossen. Wir werden angegriffen! Stufe 3, haben wir die noch nicht? Upgrade abgeschlossen. Machen wir sofort. Errichtet einen weiteren Bunker, Jungs! Sekundäres Missionsziel erhalten. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Zu Ihren Diensten. So, baut die Bunker. Ihre Gebäude werden angegriffen. Muss ich alle bauen? An unseren Ohren sind die Kugeln vorbei. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Ja, passen, gell? Errichtet einen weiteren Bunker, Jungs! Sekundäres Der Fix, der Bunkersüchtige. Pionier zur Stelle. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Ich muss tatsächlich fünf Bunker bauen. Upgrade abgeschlossen. Die Verteidigung ist immer noch nicht stark genug. Sekundäres Missionsziel erhalten. Eiserne Faust, allzeit bereit. Wie kann ich helfen? Oh Gott. Krieg ich den da hin schon? Geht ja gar nicht. Wir sind getroffen! Sehr gut. Zählt das? Oder muss ich genau in die Vettel rein? Die Verstärkung ist auf dem Weg. Es wird nicht mehr lange dauern. Muss etwas konstruiert werden? Ich hoff mal, das zählt. Weil genau drin bin ich nicht schon. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Gebäudebau abgeschlossen. Pionier zur Stelle. Bereit, wenn Sie es sind. Herr Kommandant, konstruiert werden? Werden wir das jetzt nicht schon? Oh Gott. Gebäude werden angegriffen. Aber genau da reinbauen kann ich gar nicht, schon. Ein Bug, schon, was für einer? Wobei, muss ich gar nicht hin. Optional. Scheiß drauf. Pionier zur Stelle. Aber Wie Sie wünschen. Bauen wir trotzdem hin. Dann steht zumindest die Verteidigungslinie. Dann kann ich sich nicht beklagen. Wir hören aus, V2 geht noch nicht. Wir werden angegriffen! Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Ein Schallpanzer, so drunter. Kann ich mich nützlich machen? Jawohl, Herr Kommandant! Gebäudebau. Der Zug ist angekommen, Herr Kommandant. Er hat Waffen und Geld geladen. Pass auf, da können wir nur V-Raketen. Sehr gut. Da steht die ganz gut. Ihre Gebäude werden angegriffen. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl Da ist immer Katjuschka. Der war drin, dich. Ja, Herr Kommandant! Bei der V2. Un da genauso. Sicher, sicher, gell? Gebäudebau abgeschlossen. ZVV 1. Rüst auf. Ist es Ihnen hier zu still, Herr Kommandant? Maul, hammer da. An der Front is lustig. Ja, da hammer noch 8 Minuten. Was passiert denn dann? Verteidigen. Wird er verteidigen? Wir hinaus zum Gegenschlag. Wir werden angegriffen. Wahrscheinlich sitzen die da oben, oder? Hätt ich gesagt. Pass auf, die Upgrades mache mer alle. Der Radar, was geht denn da? Zielsuchzerstörer. Brauche mer. Die Verstärkung ist auf dem Weg. Es wird nicht mehr lange dauern. Eine Maus, ja, du ja. Maus, geh doch. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Forschung abgeschlossen. Ich bin ganz Ohr. Unterwegs! Ja, bist du Ohr. Der darf ich wohl. Pass auf, Reparatur bleibt da unten. Was immer Sie wollen. Mach ich geschickter. Ja? Upgrade abgeschlossen. Artillerie hier. Rahmen meldet sich zur Stelle. Zu Ihren Diensten. Forschung abgeschlossen. Ihre Gebäude werden angegriffen. Die kommen von drum, gell, die Säcke. Forschung abgeschlossen. Ich gebe alles! Jetzt schau mal nach, was da los ist. Forschung abgeschlossen. Das nicht gefällig? Der Schallpanzer, holt dir was aus? Welle freisetzen! Das Lied gefällig? Naja, die Bucht ist ja dick. Schallexplosion! Wir haben Verbündete! Ich gebe alles! Schneller als das Licht! Forschung abgeschlossen. Leise warten auf den Vormarsch! Alter, da kommt ein Haufen aber am Gegner. Feuer! Ein Abwurf, dann rennen wir noch. Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Bereit zum Feuern! Reparaturfahrzeug zur Stelle. Der Zug ist angekommen, Herr Kommandant. Er hat Waffen und Geld geladen. Der Zug ist angekommen, tatsächlich. Wir werden angegriffen! Warte auf Ihre Befehle! Artillerie hier. Der Wurframme, sind das noch zwei. Was mit dir da? Sherman. Der mischt auch noch mit. Suchbereich. Das ist der Suchbereich, die 3 Meter. Forschung. Denn die Basis. Wahrscheinlich da hinten, oder? Haltet durch, Roland, wir sind fast da. Aber ich fürchte, ich habe schlechte Neuigkeiten. Panzerfaust zur Stelle. Vernichtung! Eiserne Faust, Eiszeit bereit! Egal! Ja, wie gesagt, das sind alle schlechte Nachrichten. Naus damit. So schlimm kann's ja nicht sein, oder? Pass auf. Jetzt knall ich mal eine Bombe rein. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Außer er ballert mir den Vogel runner. Wir werden angegriffen! Der Bomber ist auf Kurs. Jetzt sind wir quitt. Wir treffen uns, wenn die Sache hier erledigt ist. Aber die V-Rakete, die schluckt er. Die Vergeltung komme. Und wie die kommt. Wir werden angegriffen! Dann irgendwie hinten, oder wie? Warte auf Ihre Befehle! Russische Verstärkung wurde aus Osten kommend gesichtet, Herr Kommandant. Aus dem Osten, wo ist der Osten? Das ist der Norden. Alles klar. Und es rumpelt so schön im Diesel der Russen. Schauen wir noch, was da los ist. Aber ich sollte, warte mal. Noch ein bisschen nachproduzieren. Wir werden angegriffen! Der Panzer rollt, Herr Kommandant! Aus dem Osten, da drüben. Feuer! Wird ausgeführt! Ja, geht doch. Ja, Herr Kommandant. Also brauchen wir nichts mehr. Feuer! Der Michaelow, der heilige Name, wird in Rettung geschickt. Die schießen auf uns! Verstanden! Mit den Drüsen. Die Entlastungsarmee ist eingetroffen. Das hast du gut gemacht. Entlastung, die Amis stehen in unserer Schuld. Wir werden Kerle wie Lynch brauchen. Diese Kommunisten sind hartnäckige Kämpfer. Aber wo ist der alte Mann? Du hast über Funk von schlechten Neuigkeiten gesprochen. Ist Price etwas zugestoßen? Er gilt als verschollen. Er ist nicht zurückgekehrt. Der Price ist verschollen, na Gott sei Dank. Und wenn wir in diesem Zusammenhang von Price reden, heißt das wohl, dass sie ihn erwischt haben. Wir müssen uns um ihn kümmern. Findet ihn. Befreit ihn, falls er noch am Leben ist. Er hat recht, Hart. Beruhigt euch mal, ihr beiden. Ich habe nie gesagt, dass ich ihn aufgegeben habe. Keine Sorge. Zusammen mit Wells finden wir heraus, wohin sie ihn gebracht haben. Wie ein lebloser Fels. Aber den haben wir gewonnen.